Ihr wandelt droben im Licht, auf weichem Boden, selige Genien, glänzende Götterlüfte rühren euch leicht, wie die Finger der Künstlerin heiliger Seiten. Schicksallos wie der schlafende Säugling atmen die Himmlischen, keusch bewahrt in bescheidener Knospe, blüht ewig ihnen der Geist, und die seligen Augen blicken in stiller ewiger Klarheit. Doch uns ist gegeben, auf keiner Stätte zu ruhen, es schwinden, es fallen die leidenden Menschen, blindlings von einer Stunde zur anderen, wie Wasser von Klippe zu Klippe geworfen, jahrlang ins Ungewisse hinab.